So auch das ganze Sonnensystem. Similarly, the egg of space, Gleicherweise ist das Ei des Raumes, which contains the millions and millions of solar systems, ist es das Raumei, welches die Millionen von Sonnensystemen beinhaltet. it comes out from space Sie kommen aus dem Raum, just like the crystal comes out of water. wie die Kristalle aus dem Wasser kommen. It is merely a process of crystallization. Es ist nur ein Prozess der Kristallisation. So understand space as your basic existence. So verstehen Sie den Raum als die Basis Ihrer Existenz oder als Ihre elementare Existenz. And the indweller of space Und das innewohnende Wesen des Raums is the same as yourself. ist das gleiche wie Sie selbst. You are the indweller of your constitution, Sie sind das innewohnende Wesen Ihrer Konstitution, who is at the same time the indweller of this space. welcher gleichzeitig das innewohnende Wesen des Raumes ist. Just as the space in this hall Genau wie der Raum in dieser Halle is the same as the space outside. der gleiche ist wie der Raum draußen. When you understand that the hall is built in space Wenn Sie verstehen, dass die Halle im Raum gebaut ist and the space is never built in the hall, und der Raum nie in der Halle gebaut ist, you can remember that space existed before this hall was built. können Sie sich daran erinnern, dass der Raum existierte, bevor diese Halle gebaut wurde. And the same space remains after this hall is removed. Und der gleiche Raum besteht weiter, nachdem diese Halle nicht weiter existiert. Similarly, the space in you who is the indweller. Gleicherweise existiert der Raum, gleicherweise ist der Raum, der das innewohnende Wesen ist, But there is the demarcation of understanding. aber es gibt eine Einteilung des Verstehens. For example, you can understand yourself as the indweller of your constitution. Zum Beispiel, Sie können sich als das innewohnende Wesen Ihrer Konstitution verstehen, as well as the indweller of the total presence. genauso wie Sie sich als das innewohnende Wesen der gesamten Gegenwärtigkeit It is the verstehen same können. thing. Es ist das Gleiche. The indweller of the same space. Es ist der Einbewohner, das innewohnende Wesen des gleichen Raumes. If space wants to talk to itself, Wenn der Raum mit sich selbst sprechen will, it prepared its own machine. dann bereitet er sich seine eigene Maschine vor. If space wanted to look at itself, Wenn der Raum sich selbst anschauen will, it prepared its own machine. dann wird er auch seine eigene Maschine bauen. If space wanted to listen to itself, Wenn der Raum sich selber zuhören wollte, würde er auch so eine Maschine fabrizieren. it prepared its own machine. Es hat seine eigene Maschine vorbereitet. If Okay, space, okay. if space wanted to divide itself into two, Wenn der Raum sich in zwei teilen wollte, one part to eat and the other part to be eaten, ein Teil zum Essen und ein Teil, der gegessen werden sollte, it exists in two parts. existiert er in zwei Formen. It created its own different constitutions. Er kreierte seine eigenen verschiedenen Konstitutionen, Its own involved machinery, seine eigene involvierte Maschinerie, and this is the machinery which you call your constitution and my constitution. und dies ist genau die Konstitution, welche Sie Ihre Konstitution oder seine oder meine nennen. No part of this constitution has the capacity to speak or see or hear. Kein Teil dieser Konstitution hat die Fähigkeit, zu sprechen, zu sehen oder zu hören. It is only the indweller who can do all these things. Es ist nur das innewohnende Wesen, das all diese Dinge tun kann. And from the indweller, the layers of the constitution are formed. Und aus diesem innewohnenden Wesen werden die ganzen Schichten der Konstitution gebildet. It is for the purpose of utility to the indweller that these are formed. Es ist
für die Zwecke des innewohnenden Wesens, dass die Werkzeuge gebildet werden. So it is the one will indweller. Es It is ist, the one es ist das eine innewohnende Wesen, who is existing as many in all these constitutions. der als die vielen in all diesen Konstitutionen lebt. Just as the one space is existing as the different spaces in different houses. Genau wie der eine Raum als die verschiedenen Räume in den verschiedenen Häusern existieren. That is the next understanding we are made to understand. Dies ist das Nächste, was wir verstehen sollen. This is called the fivefold division of the human constitution. Dies ist die fünffache Einteilung der menschlichen Konstitution. Then you have the five energy centers Dann haben Sie die 5 Energiezentren, which maintain the five states of existence. welche die 5 Stadien der Existenz aufrechterhalten. For example, you have your base center, Zum Beispiel haben Sie Ihr Sakralzentrum, which is called Basiszentrum, Muladhara, welches Muladhara genannt wird, which is the basis of the solid matter in your constitution. welches die Basis für die feste Materie in Ihrer Konstitution ergibt. As long as your Muladhara is functioning properly, Solange Ihr Muladhara gut funktioniert, the solid tissues of your constitution run healthily. wird das feste Gewebe in Ihrer Konstitution wird richtig funktionieren. When there is something wrong with the Muladhara, Wenn etwas mit Muladhara nicht in Ordnung ist, then there is everything wrong dann wird alles in Unordnung sein with the biochemistry of the solid tissues of the body. mit der Biochemie des festen Gewebes Ihres Körpers. Then there is the second center, Dann gibt es das zweite Zentrum, which is called the navel center welches das Nabelzentrum genannt wird, or the Manipuraka chakra. oder das Manipura Chakra. It is responsible for the liquid content of your body. Es ist für die flüssigen Inhalte Ihres Körpers verantwortlich. As long as this center in your spinal column is properly working, Solange dieses Zentrum in Ihrem Rückgrat gut funktioniert, you will feel your thirst whenever water is required. werden Sie Ihren Durst immer nur dann verspüren, wenn Wasser notwendig ist. And the water will be properly distributed in the body Und das Wasser wird gut im Körper verteilt, to serve the function of maintaining you. der Funktion Ihrer Erhaltung zu dienen. The moment this center is disturbed, In dem Moment, wo dieses Zentrum gestört wird, the water economy of the constitution goes wrong. wird die Wasserökonomie in Ihrer Konstitution fehllaufen. Sometimes we may have too much of thirst Manchmal werden wir zu durstig sein, as a disease. als Krankheit. Sometimes we may not have thirst at all. Manchmal werden wir zu wenig Durst haben. And the water we take in will be deposited in some part of the body. Und das Wasser, das wir trinken, wird in irgendeinem Teil des Körpers abgelagert. In the form of dropsies and swellings. In der Form von Schwellungen und andere weiß ich nicht. And there is the third center, Und dann gibt es das dritte Zentrum. the center of fire in you, Das Zentrum des Feuers in Ihnen, which is responsible for the temperature of your body. welches für Ihre Temperatur verantwortlich ist. And the constitution having its supply of calories of heat. Und dass Ihre Konstitution genügend Hitzeeinheiten erhält. That center is what is called the spleen center. Dies wird das Milzzentrum genannt. It is called Swadhisthana in yoga. Es wird im Yoga Svadhisthana genannt. It has its automatic regulators of temperature. Es hat seine automatischen Regulatoren der Temperatur. When it is too cold outside, Wenn es draußen zu kalt ist, it produces more heat in your body, produziert es in Ihrem Körper mehr Hitze and you will find your body hotter in winter. und Sie werden sehen, dass Ihr Körper im Winter heißer ist. When it is too warm outside, Wenn es draußen zu warm ist, it
reduces the heat in your body nimmt die Wärme im Körper ab by perspiring. durch Schwitzen. The result is in summer you will find your body less hot. Das Resultat davon ist, dass im Sommer der Körper weniger warm ist. So this center is providing automatic regulators of temperature in your constitution. Und so errichtet dieses Zentrum automatische Regulatoren der Wärme in Ihnen, To make you live. um Sie leben zu lassen. Then there is the next center called the heart center, Und dann das nächste Zentrum ist das Herzzentrum, the Anahata Chakra, das Anahata Chakra, which is the regulator of the gas. welcher das Gas reguliert. That is the air regulator of your constitution. Es ist der Luftregulator Ihrer Konstitution. It is the center of your respiration Es ist das Zentrum Ihrer Atmung and the peristaltic activity of your constitution. und der peristaltischen Aktivität Ihrer Konstitution. For example, the heartbeat, etc. Zum Beispiel das Herzklopfen und so weiter. And then the next center, Und das nächste Zentrum, the throat center, das Halszentrum, which is called the Vishuddhi Chakra. welches das Visuddhi Chakra genannt wird. It is the center which links you with the space in which you are living. Es ist das Zentrum, welches Sie mit dem Raum, in dem Sie leben, verbindet. This is a little bit difficult to understand. Es ist etwas schwierig, dies zu verstehen. The passage between the space in which you are Der Gang zwischen dem Raum, in dem Sie sind, and yourself, und Sie selbst, the passage between yourself and space, der Gang zwischen Ihnen selbst und dem Raum, the gateway between your consciousness and the space das Tor zwischen Ihrem Bewusstsein und dem Raum is existing in this chakra. existiert in diesem Chakra. And space is a pool of sound principle. Und der Raum ist ein Teich des Klangprinzips. And when it is disturbed, Und wenn es gestört wird, there is what is called the sound vibration. gibt es, was wir die Klangschwingung nennen. That disturbance we are producing with the vocal cords. Und diese Störung bilden wir mit unseren Stimmbändern. We are producing the voice which is the sound vibration. Wir produzieren die Stimme, welche diese Klangschwingung ist, And we are listening to it. und wir hören ihr zu. So this is the next center. Dies ist also das nächste Zentrum. The 5 centers are finished. Die 5 Zentren sind jetzt beendet. So the center for solid, the center for liquid, Das Zentrum also für das Feste, für das Flüssige, the center for fire and the center for air, das Zentrum für Feuer und das Zentrum für Luft and the center for space. und das Zentrum für den Raum. The 5 centers are well arranged in your constitution. Diese 5 Zentren sind in ihrer Konstitution wohlgeordnet. And there is the 6th center which is called your bro center. Und es gibt das 6. Zentrum, welches das, Your bro center. welches das Stirnzentrum genannt wird. It is called Ajna Chakra. Es wird das Anya Chakra genannt. It is linked up with the mind inside and the mind outside. Es ist verbunden mit dem Denkvermögen innen und dem Denken außen. We know the mind inside, Wir kennen das Denkvermögen innen. but what is the mind outside? Doch was ist das Denken außen? It is called the space mind, Es wird das Raumdenken genannt, which is working the whole creation welcher die ganze Schöpfung bewirkt. from space into existence. Vom Raum bis in die Schöpfung hinein. So this space mind outside Dieses Raumdenken außerhalb is linked up with the mind in our brain ist mit dem Denkvermögen in unserem Gehirn verbunden. with this center called Ajna Chakra. Mit diesem Zentrum, welches wir Ajna-Zentrum This nennen. is called the 6th center, Dieses ist das 6. Zentrum, with which you have to gain the mastery. mit dem Sie die Meisterschaft erlangen. Then there is the 7th center, Dann the gibt head center. dann gibt es das 7. Zentrum, das Kopfzentrum. It is called the Sahasrara.
Es wird das Sahasrara genannt or the 1,000-petaled lotus. oder der 1000-blättrige Lotus. That means a center of 1,000 consciousnesses Das heißt, das Zentrum der 1000 Bewusstheiten, working as the 1,000 rays of light from within yourself. wirken als die 1000 Strahlen des Lichts von innerhalb ihrer selbst. But this center does not belong to you. Aber dieses Zentrum gehört nicht ihnen. It belongs to nature. Es gehört der Natur. You are permitted to exist there Es wird ihnen erlaubt, dort zu existieren. when you have removed all your blockages of the vehicles. Wenn sie alle ihre Blockaden in all ihren Werkzeugen As long, ausgemistet haben. as long as you exist there, Solange sie dort existieren, you do not belong to yourself, gehören sie nicht sich selbst. but you are the universal consciousness Aber sie sind das universelle Bewusstsein, called the Lord consciousness. genannt das Bewusstsein des Herrn. When you once again descend into the lower stage, Wenn sie wieder einmal in die unteren Stadien absteigen, you can exist as yourself in your own vehicle, können sie als sie selbst in ihrem eigenen Werkzeug bestehen, to satisfy with your presence your wife and children. um mit ihrer Gegenwart ihre Frau und ihre Kinder zu erfüllen. And you can be existing simultaneously. Und sie können gleichzeitig existieren, When you are an expert wenn sie ein Experte sind, in handling with mastery also in den Dingen der Meisterschaft, all the spiritual layers of your existence. also wenn sie alle die verschiedenen Schichten ihres Bewusstseins hantieren können. You can exist in the 1,000-petaled lotus, Sie können in den 1000-blättrigen Lotus existieren, not as a person, nicht als ein Mensch, while the whole constitution is working. während die ganze Konstitution in Arbeit ist. The mind and the senses are working. Das Denkvermögen und die Sinne arbeiten. The daily routine and the activity being attended. Der täglichen Routine wird aufmerksam geleistet. Your wife may believe that you are existing to her. Ihre Frau wird vielleicht denken, dass sie für sie da sind. Your husband may believe that you are existing to him. Und ihr Mann wird denken, dass sie für ihn da sind. Your children may believe that you are existing to them. Und die Kinder denken, sie existieren für sie. But it is the all existence that is existing in your name. Aber es ist die Allexistenz, die in ihrem Namen existiert. This is the purpose for which the spiritual constitution of the human being is made. Dies ist der Sinn für die ganze geistige Konstitution des Menschen. This is the ultimate perfection of creation. Dies ist die Vollendung der Schöpfung. This is the goal and this is the accomplishment of human birth. Dies ist das Ziel und das, was die menschliche Geburt erreichen kann. This is a part of the understanding of the spiritual constitution of man. Dies ist ein Teil des Verständnisses über die geistige Konstitution des Menschen. If we have to cover the whole subject, Wenn wir das ganze Thema durchgehen würden, it takes 7 full lectures of 2 hours each. würde es 7 mal 2 Stunden dauern. But now that we have made a sampling business of each, Aber jetzt, da wir ein kleines Beispiel gegeben haben and also the trend of the journey of the soul, und die Richtung der Reise der Seele, the purpose of the journey und der Sinn der Reise and the experience of ultimate perfection as accomplishment, und die Erfahrung der Vollendung als das, was zu erreichen wäre, this is in short dies ist kurz the epitomic atlas of the spiritual human constitution. die höchste Möglichkeit der geistigen Konstitution. Thank you all. Danke Ihnen. What is our love towards others? Was ist unser Ziel anderen gegenüber? Is the love of God that exists in us.
Es ist die Gottes Liebe, die in uns existiert. Love is not something which is expected from outside. Die Liebe ist nicht etwas, was von außen erwartet wird. That is something which is expected from within ourselves. Es ist From within. etwas, was von innen erwartet wird, in uns selbst. It makes a manifestation Es macht eine Manifestation as a transmitting pole als ein übermittelnder Pol and never as a receiving pole. und niemals als ein empfangender Pol. As long as we are expectant of love, Solange wir die Liebe erwarten, as long as we are on the receiving pole, solange wir auf den empfangenden Pol warten, we can never feel the presence of love können wir nie die Gegenwärtigkeit der Liebe erfahren, because we are made up of love. da wir aus Liebe bestehen. Our consciousness is a crystal of love. Unser Bewusstsein ist ein Kristall der Liebe. Unless the crystal is fused into liquid once again, Wenn dieses Kristall nicht wieder in Flüssigkeit geschmolzen wird, we cannot experience the love of God können wir die Liebe Gottes nicht erfahren, because it is never objective, da es nie objektiv ist. it is only subjective. Es ist immer subjektiv. So, the more we manifest what we call our love towards others, Je mehr wir unsere Liebe anderen gegenüber manifestieren, we experience the love of God. erfahren wir die Liebe Gottes. Because the word our love, when we use it, Weil das Wort andere Liebe, wenn wir es gebrauchen, is a false term and an ignorant term. ist ein falscher und ignoranter Begriff. Because it is love of God that manifests through us. Da es die Liebe Gottes ist, die sich durch uns manifestiert. When we are traveling in the ocean, Wenn wir in diesem Meer reisen, if we are supplied some water of the ocean in our room, und wenn wir etwas Wasser aus diesem Meer in unserem Zimmer haben, if we say this is my water, und wir sagen, das ist mein Wasser, is it true? ist es wahr? Similarly, what we call love Gleicherweise ist das, was wir Liebe nennen, is God's love die ist Gottes Liebe, when we express it towards others. wenn wir die anderen gegenüber ausdrücken, When we expect from others, wenn wir von anderen erwarten, it is only a word and not love. ist es nur ein Wort und nicht Liebe. This is the mystery of the love of God. Dies ist das Mysterium der Liebe Gottes. Ah ja. Some authors count the solar plexus as the second center, Manche sehen das Solarplexus-Zentrum als das zweite Zentrum, which I called the navel center, welches ich das Nabelzentrum nenne, and the spleen center as the third center. und das Milzzentrum als das dritte. Whereas some authors consider in the converse direction. Während andere gibt, die es umgekehrt sehen. That is, the second center as the spleen center Das ist das zweite Zentrum als das Milzzentrum and the third center as the solar plexus und das dritte Zentrum als das Solarplexus or the navel center, oder das Nabelzentrum, which regulates the liquid of our constitution. welches die Flüssigkeit unserer Konstitution reguliert. Ja. Ja. But no, the first chakra is called the base chakra. Ja? Ja, also es gibt wirklich eine andere Weise, wo man sagt Basis,
dann Sakral und das dritte wäre dann Solarplexus und diese Weise war Basis, Milz, Nabel. Das ist tatsächlich was ganz anderes. Das ist ein Problem für mich auch, ne? Weil wir zählen zum Beispiel hier hoch und das Milzzentrum zählt gar nicht zu den 7. Ja. And the sacral center is the Second one. center, and then the second center is the sacral center, and then the solar plexus, and they don't have the navel center, and they don't have the spleen center. No. Aber es gibt die zu sehen, ne? No, it's only Da bin ich schon mit mir a auseinander. difference in terminology with different authors. Es ist eine unterschiedliche Terminologie, aber die Funktion ist die gleiche. The navel chakra and the solar plexus are the same. Und für das Nabelzentrum und der Solarplexus sind das Ich habe gleiche. was ganz anderes, was ich frage. Und zwar, hier ist Basis, Wir zeigen das mal. ja, Wer hat hin? This is Mooladhara or base center. The second is navel center or what you call it. You can call it navel center, spleen center. Spleen center. It is called Swadhisthana. Swadhisthana. No. They are the sub-chakras. There are still 7. These are the main chakras. Kaum kann man sich im Balance bringen, dann kann man tun, damit sie in Balance geraten. The energy centers lose their balance by our deviation from the normal path of existence. Unsere Energiezentren verlieren die Balance, indem wir von der Natur divergieren. Our behavior is the result of the resultant consciousness. Unser Benehmen ist das Resultat unseres Bewusstseins. And the energy centers work as the base whirlpools of our behavior consciousness. Und die Energiezentren arbeiten als die Wirbelpunkte unserer Energien. When we make violent diversions and deviations in our behavior, Wenn wir also unserem Verhalten krass von der Natur entfernen, from the natural courses and tendencies of living, von den natürlichen Tendenzen des Lebens, that is, if we misbehave with our food and drink, das ist, wenn wir mit dem Essen oder Trinken uns falsch verhalten, or sleep and work, oder Schlafen und Arbeit, or sex, oder Sexualität, then only the energy centers will be disturbed. nur dann werden diese Energiezentren gestört. The only effective method to rectify them is Die einzige effektive Methode, um sie wiederherzustellen, ist, to rectify the deviations in behavior. die, das Fehlverhalten im Benehmen zu korrigieren. Just as any defect caused by a wrong connection of electricity Genau wie jeder Defekt, der durch eine fälschliche elektrische Verbindung verursacht wird, can never externally rectified kann nie von außen gerichtet werden, unless the connections are disconnected and once again made right. wenn nicht die Verbindung erstmals
also nicht mehr in Kontakt ist und dann neu in Kontakt gesetzt wird. So the rectifying process includes the rectification of the daily routine. Das Neugestalten bedeutet auch ein Neugestalten der täglichen Routine. The suitability of our work with our temperament Die richtige Arbeit für unser Temperament and the tuning skill of ourselves to our environment und uns unserer Umgebung in Einklang zu bringen and the regularity of our activity. und den richtigen Rhythmus unserer Tätigkeiten. These are the only effective measures that can once again bring back the required change. Dies sind die einzigen wirksamen Methoden, die eine Wandlung herbeiführen können. Without rectifying these aspects, Ohne diese Aspekte wiederherzustellen, we use special techniques. wenn wir spezielle Techniken gebrauchen, There may be a temporary palliation sometimes. mag es vielleicht eine momentane Linderung geben. Even with medicines also, sometimes there may be a temporary palliation. Auch mit Medizinen mag es eine zeitweilige Verbesserung geben. But a great tension is produced on the energy centers as a result. Aber eine große Spannung wirkt auf die Energiezentren als ein Resultat davon. And a total distortion takes place in course of time. Und eine völlige Zerstörung. Gut, Zerstörung. Zerrüttung. Distortion. Verzehrung findet mit der Zeit statt. So, instead of using any special techniques, Anstatt also eine bestimmte Technik anzuwenden, the safest method is to revert to the natural process of living. ist die sicherste Methode, sich zurück zu einem einfachen Leben zu stellen.